Kann man Schnarchen mit Übungen bekämpfen? Ja, mit gezielten Übungen für Zunge, Gaumen und Rachen kann man die Muskulatur straffen. Das Gewebe bleibt straffer und flattert beim Atmen weniger. Studien zeigen, wer regelmäßig Übungen macht, kann Schnarchen deutlich reduzieren. Ganz ohne Geräte. Schon 10 Minuten am Tag können helfen, wenn du dran bleibst. Folgt uns. Wir zeigen euch einfache Übungen gegen Schnarchen, die ihr sofort ausprobieren könnt. Somnishop und das Schnarchen endet heute.